Grüßt eich, habe die Ehre, jetzt is endlich soweit, a kleine Kanalinfo. Ich find, es is allerhöchste Zeit, eich einmal zum zeigen, was überhaupt mein Plan für den Kanal is. Weil freilich, das Hauptthema soll Musik sein. Was aber sonst noch so der Plan is für den Kanal, seht's jetzt in die folgenden Abschnitte. Viel Spaß! Sodele, habe die Ehre! Habe die Ehre! Der Lukas Ullmann is auch da. Heint kriegen mer mal ein paar kleine Einblicke. Heint nehmen mer ein bissel weiter auf zum unser neues Liedl „Wenn die Sunn untergeht“. Quasi, wenn der erste um is, dann einmal Trommel aufgespielt, nochmal ein bissel was mit dem Schlagzeug ausprobiert, nochmal ein bissel was mit der Djembe ausprobiert. Ganz normal, dass uns die Taa ihren Wert verlieren. Ich spür, wie die Sunn grad aufgeht, und ich weiß ganz genau, dass die schönste Farb am Tag kommt, wenn die Sunn untergeht. Ja, wenn die Sunn untergeht. Das langt. Das sieht sehr zärtlich aus. Jetzt geht's nicht mehr. Irgendwann, gut, die schaut cool aus. Ja, leck mich doch am Arsch, jetzt verbrenne ich mir. Au. Ah. Das ist ja wirklich. Die muss doch da jetzt reinpassen. Oh Mann. Schau mal, was die Leute sagen. Ja, habe ich die Ehre, bin ich scharf? Ich weiß es nicht. Tag 2. Heint is unser mächtiger Plan. Auf den Watzmann hinauf. So, und jetzt zu was ganz was anderes. Handwerksvideos. Ich hab jetzt da leider noch nicht voll gute Beispiele. Ich hab jetzt bloß ein paar Clips. Ich hab das Jahr mein Zimmer ein bissel umbaut. Da hab ich ein bissel was gefilmt, hab ich versucht, das ein bissel Schritt für Schritt zum zeigen. Is leider nicht so aufgegangen. Auf einmal hab ich's vergessen und im nächsten Moment war's dann schon fertig auch. Aber was euch auch erwarten kann, sind eben so Handwerkvideos, so ein bissel über das Thema Heizung, Sanitär, so ein bissel vielleicht auch so Grusch, ich weiß noch nicht. Hauptsächlich, ich bin ein gelernter Heizungsmonteur, Anlagenmechaniker, Installateur, keine Ahnung, wie man sagt. Und vielleicht interessiert euch das ja auch. Sodele, habe die Ehre. So oder so ähnlich schaut's aus, wenn von einer Ölheizung der Düsenstock hin is. Was man da machen muss, is einen Brenner ausbauen, sich dann einmal einen Düsenstock anschauen, die Düse anschauen. Die Schwanzlurch frisst den Mehlwurm. Ui, ein weiterer absolut lascher Stream. Ich mag nimmer. Dieses Projekt is so ein Scheißhaufen. Wenn ich mich jetzt da wieder aufreg, dann bin ich wieder das Arschloch. Aber dieses Projekt, das is der letzte Scheißdreck. Weißt schon, was soll ich daran, was soll das? Das is ein Witz. Ich schon lang nimmer in die Augen schauen kann. Ich frag dich das einmal, weil's zweimal nicht geht. Und wir verlieren das Zeitgefühl am Weg, den keiner will, ja, allweil spät. Ja, was der See einmal is schön, dann tut dir auch gar nix mehr weh, ja, was der See. Doch dann schaust dich einmal um, geh, da schaust feit um, nix is mehr schön, alles tut dir weh, ja, was der See. Du hast doch So, na gut, das war er gewesen, die Kanalinfo. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, ihr habt damit was anfangen können. Ich hoffe, ihr versteht jetzt auch ein bissel mehr, was mein Plan so is, was ich machen möcht. Und wünsche euch dabei viel Spaß. Ich wünsche euch auch ein schönes neues Jahr, wo jetzt dann kommt. Und seid gespannt, weil das nächste Jahr passiert einiges. In dem Sinne, habe die Ehre, habt eine schöne Zeit, macht es gut. Dankeschön fürs Anschauen. Pfiat euch.